Jetzt kommt die erste Rezension meines Titels Track Nummer 1, 4, 2009 entstanden, vom Album The Quest for Happiness, von Ines Stephan, geschrieben die Rezension. Viel besticht vor allem durch den sehr emotionalen Text eingebettet in eine angenehme, harmonische Melodie, bei der man einfach nur die Augen schließen möchte und darüber nachdenkt, warum andere Menschen anders fühlen als man selbst. Oder aber auch, warum andere machen können, warum man sich genauso fühlt, wie man sich eben einfach fühlt und dass sich das großartig, aber auch unendlich traurig anfühlen kann. Dazu tragen wohl vor allem die Streiche am Beginn und am Ende des Songs bei und die Gitarre sich eher im Hintergrund hält, aber dennoch präsent und hörbar ist. Man könnte es so beschreiben, der Song packt einen so warm ein wie ein Mantel, den man eigentlich heute Nacht nicht mehr ausziehen möchte. Die Stimmübergänge sind sehr weich, was die doch traurige Harmonie nur noch unterstreicht. Ich denke, es ist eine Liebeserklärung an etwas Wunderschönes, aber nicht Erreichtes. You make me feel like a man who fell in love. Was nicht Wirklichkeit ist, aber das Gefühl, viel perfekt zu vermitteln mag. So, die was nicht. So, j adaptations Jesper. So, jah weibrishere z içinde. So, chance. So, jahre im Seiten. So, jahre im fin. So, jahre im validated Schahre im Sei. So, jahre im Firstly, leahre imleri geregesamt. Vielen Dank.